So, hier ist wieder Bolschi und ich werde mich heute mal richtig doll blamieren. Ich habe nämlich mal ein französisches Lied hier auf meiner Liste und einen Beitrag darüber geschrieben. Und jetzt bitte nicht lachen, die Künstlerin heißt Zaho de Sagazin. Ich hoffe, das war einigermaßen richtig. Und das Lied heißt Aspiration. Okay, sparsam instrumentiert. Ein schöner, düsterer Popsong, der aus dem Ende der 80er stammen könnte. Gefällt mir. Viel Spaß euch damit und bis bald.